Bayern 2. Radio Mikro. Radio Mikro. Am Freitag und Samstag wiederholen wir in den Sommerferien die schönsten Folgen der Hörspielserie Meister Eder und sein Pumuckl von Alice Kaut. Heute darf Pumuckl mit dem Meister Eder in die Nachbarwohnung. Und ihr könnt euch schon vorstellen, dass das nicht lange gut geht. Was alles passiert, hört ihr gleich in Pumuckl hütet Fische. Grüß Gott, Kinder. Man hat es nicht leicht, wenn man verreisen muss und zu Hause bleiben zurück ein Aquarium mit Fischen, ein Kanarienvogel und ein Dutzend Zimmerpflanzen. Da kann man nichts anderes tun, als einen freundlichen Menschen aus der Nachbarschaft zu bitten, Tiere und Pflanzen zu betreuen. In dieser Lage sah sich Frau Steiner, und der freundliche Mensch, an den sie sich mit ihrer Bitte gewendet hat, war unser Meister Eder. Schauen Sie, es ist ja nicht lang, Herr Eder. Bloß 8 Tage, bis meine Tochter eben wieder aus dem Krankenhaus kommt. Ist ja recht. Aber ich kann ja mein Kanari und meine Fische nicht mit nach Augsburg nehmen. Ja, schon. Aber ich hab ja keine Ahnung von Fisch und was man da tun muss. Na, und wenn nachher was passiert? Da kann überhaupt gar nichts passieren. Nicht? Nein. Sie müssen bloß morgens die Beleuchtung vom Aquarium einschalten und abends aus, gell? Ja. Und dabei können Sie noch gleich am Kanari ein Futternapferl und das Wasser rauffüllen. Und wenn Sie dabei bloß einmal die Blumen gießen taten, das ist alles. Ja. Und was kriegen die Fische zum Fressen? Ja, so ein Trockenfutter aus dem Pixel. Das zeige ich Ihnen gleich. Es ist wirklich ganz einfach. Ja, aber wissen schon, die Verantwortung. Aber Herr Eder, wenn einer was mit den Fisch passiert, nachher darf's doch mir auch passieren. Sie sind der einzige Mensch, zu dem ich Vertrauen hab. Ja. Seit über 25 Jahren kenne ich Sie jetzt schon, seit ich da eingezogen bin. Ja, das ehrt mich. Aber gell, wenn nachher da ein Fisch hin ist oder dem Kanari was fällt oder irgendeine Pflanzen geheilt wird. Erstens geht nachher die Welt auch nicht unter und zweitens fällt sie da schon gar nichts, das weiß ich. Also damit Sie mich richtig verstehen, Ja. ich helfe Ihnen selbstverständlich gern aus. Ich möchte nur nicht an was schuld sein. Ich sprich Sie jetzt schon von aller Schuld frei, Herr Eder. Also gut, dann komme ich mit Ihnen schnell rüber und dann schauen wir alles genau an. Mei, Herr Eder, ich bin Ihnen ja so dankbar. Meister Eder hätte sich nicht so lange bitten lassen, wenn er nicht ständig an den Kobold hätte denken müssen. Für sich konnte Eder garantieren, da würde in der fremden Wohnung nichts passieren. Aber der Pumuckl. Doch das konnte der Frau Steiner nicht gut sagen. Er ließ sich also alles von ihr zeigen und kam dann wieder in die Werkstatt zurück. Der Pumuckl empfing ihn voller Neugierde. Hat Frau Steiner wirklich Fische, also so Fische, die echt schwimmen können? Ja, es ist ein schönes Aquarium, das muss man schon sagen. Ein Mordsapparat mit Warmwasser und Beleuchtung und mit viel Wasserpflanzen. Und sind die Fische so groß wie im Meer? Nein, Nicht? sind natürlich lauter kleine. Dafür sind aber welche dabei, die blau und rot leuchten. Und grüne auch? Das weiß ich nicht. Und wieder andere, ja, die ganz und gar durchsichtig sind. Und grüne auch? Es ist was Interessantes, so ein Aquarium. Darf ich mir das mal ansehen, die grünen Fische? Nein, lieber nicht. Wer weiß, was du in einer fremden Wohnung anstellst. Nichts, ich will ja bloß so schauen. Schauen, ja. Ich kenn die, Die ich kenn die. Klabauters sind Freunde von Fischen. Ja, ich weiß. Große Freunde. Und ein Urgroßvater von mir, der ist mal auf einem Delfin durch das ganze Meer geritten. Und ein noch viel Urgroßvater, der ist auf einem, der ist gar nicht, Was ist er? der ist von einem Haifisch gefressen worden. Das spricht aber nicht gerade für Freundschaft, mein Lieber. Weißt du, das war ja nur ein Versehen von dem Haifisch. So? Ja, wir sind ja auch mehr Freunde von solchen kleinen, so wie in dem Aquarium, von Ja? so lieben, kleinen, grünen Fischen und solchen anderen natürlich auch. Und deshalb muss sich der Pumuckl die auch gleich erst mal anschauen. Pumuckl? Es tut mir leid, aber das geht nicht. Warum nicht? Schau, die Frau Steiner hat mir ihre Wohnung anvertraut. Wenn ich dir verspreche, dass du mich in deine Rocktasche stecken darfst und dass ich nur rausgucke, um die Fische zu begrüßen. Schau, Pumuckl, das geht nicht.
Wieso? Das wäre der Frau Steiner bestimmt nicht recht. Doch, das wär- Wenn sie wüsste, dass ich einen Kobold mit in ihre Wohnung nehme, keine ruhige Minuten hätte. Ja, aber das weiß doch die Frau Steiner gar nicht und die erfährt es ja auch nie. Nie. Ja, und was? sie hat doch jetzt ihre vielen ruhigen Minuten, weil sie es eben nicht weiß. Aber man tut heimlich nichts, wo man weiß, dass es dem anderen, der einem vertraut, nicht recht ist. Ja, vielleicht ist es ihr aber recht, so Ja, einen, das weiß so ich nicht. einen Nein, kleinen, nein, nein, lieben, freundlichen, netten Pumuckl bei ihren Fischen zu wissen. Ein Pumuckl, der auf Fische aufpasst, dass sie sich nicht an dem vielen, vielen Wasser verschlucken oder sogar ertrinken. Pumuckl, ich weiß eine Tierhandlung, wo es Fisch gibt. Da gehe ich mit dir hin. Ich will aber die schönen, leuchtenden und durchsichtigen Fische von der Frau Steiner no, sehen. jetzt sei doch nicht und den so. Kanarienvogel will ich auch sehen und die Blumen und die Wohnungen und überhaupt, wenn ich noch ganz und gar unsichtbar wie früher wäre, dann könnte ich hingehen, wo ich wollte und niemand könnte was dagegen haben. Pumuckl, wenn du was anstellst, fällt's auf mich zurück. Ich stell komm, ja nichts komm, an. sei ein lieber kleiner Kerl und bleib da. Geh. Sei du ein lieber und großer Mensch und nimm mich mit Na, in der Tasche, es geht ja nicht. wo ich ganz still und brav sein werde. Also, von mir aus. Vielleicht ist es gescheiter, ich nehme die mit. Da habe ich die wenigstens unter Kontrolle. Aber nur ein einziges Mal. Ausgemacht? Ausgemacht! Nun, wer hätte da widerstehen können? Der Pumuckl kann ja auch ganz brav sein, wenn er es sich so fest vornimmt, nicht wahr? Frau Steiner reiste noch am Nachmittag ab. Meister Eder musste abends das erste Mal in ihre Wohnung gehen, um das Licht im Aquarium auszuschalten. Es fing schon zu dämmern an, als Meister Eder mit dem Pumuckl in der Rocktasche in Frau Steiners Wohnung kam. Das Aquarium leuchtete geheimnisvoll grün aus einer Ecke des Zimmers. Oh, das ist aber schön. Gell? Ja, ganz geheimnisvoll wie Ja. Geister, Zauber, Ober-, Unterwasserwelt. Geh ganz nah hin, dass ich's ganz nah sehen kann. Noch näher, noch ein bisschen näher. Siehst die blau-roten Fische leuchten? Da ist der Durchsichtige. Ja. Und da ist einer wie Silbergeld. Ja, und die vielen schönen Pflanzen, gell? Und die wehen ganz leise hin und her im Wasserwind. Und die Fische, die schwimmen hin und her und sagen kein Wort in einem fort. Ui, das reimt sich. Das ist das Angenehme an Fisch. Dass es sich reimt. Na, das kann Radau machen. Ach so, ja. Aber Hunger haben die haben ja schrecklichen Meinst? Hunger. Doch, die machen ja vor Hunger immer den Mund auf und dann machen sie ihn auch wieder Ach so, mal zu. ja, das hat so. nichts mit dem Hunger zu tun. Wieso? Die atmen so. Du, guck mal, die kommen alle hergeschwommen. Ja. Alle, die ganzen Silbrigen, die betteln, weil sie Hunger haben. Wo? Doch. Die sind noch von der Frau Steiner gefüttert worden. Was fressen denn solche Fische eigentlich so? Das da schau her, was da in dem Pixel ist. Was das ist denn sind das? getrocknete Flöhe und so Zeug, weißt Was? du? Ja. Getrocknete Flöhe? Ja. Das ist aber was ganz Schreckliches. Ach wo, das ist für einen Fisch so gut wie für dir Wurst. Ja, wenn die Fische wüssten, wie gut Wurst ist, dann würden sie nie mehr getrocknete Flöhe essen. Das kann ich aber wetten. Ah, wo? Doch, Na, das na, weiß na, ich na. ganz bestimmt. Ach, wo? Lass mich doch mal so 2 oder 3 getrocknete Flöhe sehen. Da, bittchen. Von mir aus kannst du auch dran riechen. Ja, das ist ja schrecklich scheußlich. Die armen Fische. Ja, so, jetzt hast du das gesehen. Jetzt machen wir das Licht aus. Oh, schade. Man macht noch mal an, nur noch einmal. Also von mir aus. Ja. Ui. Aber jetzt ist er Ruhe. Schauen wir noch einen Kanari. Der Vogel hat keinen Kopf. Ja, freilich hat Nein, einen. der hat keinen Kopf. Doch, den steckt er doch beim Schlafen in die Federn. Hat immer zum Schlafen gleich sein eigenes Federkissen dabei. Das ist aber sehr praktisch. Das möchte ich auch haben. So, und was tun wir jetzt noch? Nix mehr. Jetzt gehen wir. Nein, jetzt zeigt noch schnell was dort auf der Vitrine glitzert und was dort an der Wand hängt. Ja, lass dir und alles dann, einfallen. und dann schauen wir noch in alle Zimmer, ob da noch so schöne Sachen sind. Nein, Doch, da komm, gehört, das komm, tut wir man nicht. gehen jetzt in die Nein, Zimmer. herumschnuffeln in einer fremden Wohnung, das tut man auf gar keinen Fall. Wir gingen. So, das tut man nicht. Ich war aber brav, nicht wahr? Doch, du warst brav. Brav wie die Fische. Ja. Und hungrig wie Fische. Schau, ich mache auch schon den Mund immer auf und zu. Ja, ist schon recht. Gleich kriegst du Wurst.
Und morgen bringen wir den Fischen auch ein Stück Wurst. Wir? Ja, weil's meine Freundin. Nein, mein Lieber, Doch. es ist ausgemacht, dass du nur einmal mit rüber darfst. Aber ich will ja nur den Fischen so ein ganz kleines bisschen Wurst. Nein, nix da, Pumuckl. Ausgemacht ist Aber ausgemacht. das war doch bloß so kurz und ich war doch so brav und ich möchte zuschauen, wie Fische wirklich fressen, wenn sie den Mund doch zum Atmen brauchen und beim Essen nicht durch die Nase schnaufen Nein, können. das geht nicht, du. Und die Fische würden sich entsetzlich freuen, wenn ich ihnen ein Stück Wurst bringen Pumuckl, jetzt hör auf. würde. Pumuckl, ausgemacht ist ausgemacht. Das weißt. Und wenn wir jetzt vielleicht schnell ein bisschen was Neues ausmachen, das kann man doch schließlich. Nein, aber ich will's nicht. Ach, die armen Fische, ganz arm, kriegen keine Wurst, weil kein Pumuckl sie ihnen bringen kann. Das ist eine traurige Geschichte, die ich überall... Die Fische, die scheußliche Trockenflöhe fressen mussten statt Wurst, gingen dem kleinen Wicht nicht mehr aus dem Kopf. Und weil das Folgen einem Kobold besonders schwer fällt, hat er beim Abendessen ein Wurstradl in einem unbeobachteten Moment unter die Kommode rollen lassen. Dort wollte er es dann herausholen, wenn er zu den Fischen ging. Heimlich. Wofür war er schließlich unsichtbar, sobald Meister Eder schlief? Es war eine mondhelle Nacht, als ein Wurstradl von unsichtbarer Hand getragen über den Hof hüpfte, auf ein Parterrefenster sprang und sich von dort an einer Fernsehantennenschnur bis zum 2. Stock emporschob und dann in einem schräg gestellten Entlüftungsfensterchen verschwand. Aber keiner hat's gesehen. Auch nicht, dass plötzlich das Licht in einem Aquarium angeknipst wurde. Glücklich und wie verzaubert stand der kleine Kobold vor den im geheimnisvollen Grün der Wasserpflanzen schwimmenden Fischen. Hallo, hallo, Fische, der Pumuckl ist da. Ha, da schaut ihr aber nicht, wahr? Ach so, ihr könnt mich ja gar nicht sehen, aber glaubt mir, der Pumuckl ist wirklich da und er hat eine Wurst mitgebracht, jawohl. Und die müsst ihr jetzt essen, da werdet ihr schlecken. Das ist ein ganz anderes Fleisch als Flohfleisch, glaubt mir, und das wird euch so schmecken. Oh. Ich mache sie euch in lauter kleine Stückchen, weil ihr ja lauter kleine Mäuler habt. So, und jetzt werfe ich sie euch rein. Hui, sie kommen geschwommen. Oh, und die knappern dran schön. Und wie die knappern. Hab ich's nicht gesagt? Du da oben. Hallo, du schwimm doch auch. Ja, du. Der schaut doch nicht so dumm. Der rührt sich nicht. Du bist aber ein dummer Fisch. Ihr habt ein schönes Meeresgrundwasserzauberlicht. Zum Meeresgrundwasserlicht passt natürlich auch ein Meeresgrundgedicht. Mir ist nämlich jetzt ganz nach Dichten so ramontisch zumute. Meeresgrund, Meeresgrund, Fische schwimmen kunterbunt, stumm und nochmal stumm, schwimmen um die Wurst herum. Oh, das war aber ein sehr schönes Gedicht, nicht wahr? Ja, aber ihr müsst jetzt die Wurst schön ganz und gar aufessen, sonst merkt's der Meister Eder und der schimpft dann. Und wenn der schimpft, dann ist das sehr ungemütlich. Also esst jetzt schnell und schlaft gut. Ja, gute Nacht, Fischlein. Der Pumuckl machte ordentlich das Licht wieder aus und verließ sehr zufrieden auf dem gleichen Weg, den er gekommen war, die Wohnung von Frau Steiner. Nur leider taten ihm die Fische nicht den Gefallen, die Wurst aufzufressen. Da es sich um Warmwasserfische handelte, also um Fische, die im warmen Wasser leben, bildeten sich bald schillernde Fettaugen oben zwischen den herumschwimmenden Wurststücken. Was ein Kobold nicht wissen kann, was aber dem Meister Eder am nächsten Morgen, als er die Fische füttern wollte, sofort auffiel. Was ist denn das? Das war doch gestern nicht. Ja, was schwimmt denn da rum? Das sind ja Wurststückeln. Wie kommen denn die da rein? Um Himmels Willen! Es wird doch nicht der Pumuckl. Ja, Herrschaft, Donnerwetter, darf denn das sein? War mir doch schon so verdächtig, dass ich überhaupt nichts davon gesagt hat, dass er mit rüber will. Aber den kaufe ich mir. Wart nur, Birschal. Hoffentlich bringe ich das wieder raus. Abschöpfen, das wird das einzige sein, was man da tun kann. Ich sag's ja, ein Kobold, wenn man hat, das ist furchtbar. Ja, hoffentlich findet ihr das nur der Schüssel, wo ich das Fettige rein tun kann. Weil das alles keine Zeit kostet. Um Himmels Willen. Was sehe ich denn da? Da schwimmt ja ein Fisch mit dem Bauch nach oben. Der ist hin.
Einer von den Leichtfisch. Na, jetzt haben wir die Bescherung. Um Himmels Willen. Es wird doch nicht jetzt ein Fisch nach dem anderen hinwerden. Ja, was mache ich denn jetzt bloß? Der Meister Eder war wirklich ganz verzweifelt. Er sah schon alle Fische tot herumschwimmen, an Wurstvergiftung eingegangen. Peinlich genau schöpfte er die ganze Wasseroberfläche ab. Ihm zitterten die Hände, so aufgeregt war er. Er gab dann noch dem Vogel Futter und Wasser, füllte auch noch das Vogelbadehäuschen und ging dann zurück in die Werkstatt. Pumuckl! Pumuckl! Ja? Sofort kommst her! Ja, aber gleich. Ich muss nur noch schnell... Nix musst! Daher! Was ist denn los? Wann bist du gestern in die Wohnung von der Frau Steiner rüber? Ich? Ja, du! Ja, wir sind doch miteinander rüber. Lieg nicht rum! Du bist nur einmal rüber und hast Wurst ins Aquarium geschmissen. Fische wollen schließlich auch und die haben sich so gefreut und es hat ihnen so... Ja, hat einer so geschmeckt, dass gleich einer tot mit dem Bauch nach oben drin rumgeschwommen ist. Wieso? Und jetzt wird einer nach dem anderen hinwerden. Das ist ja furchtbar. Das ist eine Katastrophe. Ja, aber von Wurst wird man doch nicht tot. Ich werd doch auch nicht von Wurst Ach, du tot. bist doch auch kein Fisch. Nein. Und Fisch sind keine Kobold. Oh Gott, das ist ja furchtbar. Und ich hab's nur gut gemeint. Ja, gut gemeint. Ich wollte gar nicht böse sein. Wenn man nicht böse sein will, nachher folgt man. Nennst du das Folgen? Ich will das nie mehr wieder tun. Ja, dazu wirst du auch keine Gelegenheit mehr haben. Nein. Weil jetzt nämlich ein Fisch nach dem anderen eingeht. Ach, die lieben Fische, die Ja, dürfen die nicht lieben mit dem Fische. Bauch nach oben tot werden. Sag, was kann ich jetzt tun? Nix. Wieso? Gar nix. Alles, was du tust, mach's bloß noch schlimmer. Ja, vielleicht könnte ich Den sie aber Fisch doch ersetze ich toll- und nachher warte ich ab, wie es weitergeht. Ja, aber und dann- ich will dich überhaupt heute nicht mehr sehen. Genauso, da geh hin, was du willst. Wenn man zu- Wenn ich dich nur nicht mehr sehe. Man könnte doch zu einem Geh, Doktor sag ich. gehen und die Fische... Geh, sag ich. So hatte der Pumuckl den Meister Eder überhaupt noch nie erlebt. Der Pumuckl wagte nicht die kleinste Widerrede und ging in den Hof hinaus und setzte sich dort auf den Rand eines Kellerfensters und schaute ratlos vor sich hin. Das hatte er wirklich nicht gewollt. Nach einiger Zeit sah er den Meister Eder fortgehen und mit einem Plastikbeutel zurückkommen und im Vorderhaus verschwinden. Dann wieder nach einiger Zeit ging Eder über den Hof und ohne sich überhaupt nur umzusehen in die Werkstatt. Der Pumuckl konnte an nichts anderes als an die Fische denken. Ob wieder welche tot herumschwammen? Er hielt es nicht mehr aus. Langsam näherte er sich dem Vorderhaus und der Fernsehantennenschnur, und mit einem jähen Entschluss kletterte er hinauf und kam auf dem gleichen Weg wie in der Nacht in Frau Steiners Wohnung. Oh, die schwimmen ja noch. Die schwimmen alle noch. Ich werde aufpassen auf die Fische. Und wenn einer mit dem Bauch nach oben schwimmt, dann drehe ich ihn einfach ganz schnell um. Ganz schnell. Und dann merkt der Meister Eder nicht, dass er tot ist. Niemand merkt das dann. Sei still, du dummer Vogel. Man singt nicht, wenn der Pumuckl traurig ist und Fische tot sind und lauter solche Sachen. Hallo? Hallo, ist jemand von euch Fischen vielleicht schlecht? Spuckt doch die Wurst einfach wieder aus, wenn euch schlecht ist, ja? Sei still, wenn ich rede. Oh, das ist ein ganz langer, dünner Fisch, der hat überhaupt keinen Bauch. Wie soll ich denn da wissen, wo da oben und unten ist? Ob ich den mal umdrehe? Du sollst jetzt still sein mit der Trillerei. Du machst mich ja ganz Dings machst du mich, nervös, jawohl, nervös machst du mich. Du, ich schüttel an deinem Käfig, damit du aufhörst. Du freust dich wohl, wenn Fische tot werden, weil du nicht schwimmen kannst, nur so hin und her hüpfen und das mit Lärm. Willst du jetzt wohl folgen? Ach, du kannst wohl nicht folgen. Wart, dir zeig es jetzt. So, das hat was genützt. Du lernst es schon noch zu folgen, du. Nachdem der Pumuckl den Zorn, den er eigentlich auf sich selber hatte, an dem Vogel ausgelassen hatte, setzte er sich vor das Aquarium, in dem die Fische munter hin und her schwammen. Allmählich beruhigte sich sein Gewissen etwas. Aber nicht lange. Als er nämlich an dem Käfig gerüttelt hatte, hatte sich das Badehäuschen etwas verschoben. Nicht viel, aber genug, um den Kanarienvogel hinauswitschen zu lassen. Der Pumuckl hätte es gar nicht gemerkt, wenn nicht plötzlich das Trillern von der Vorhangstange heruntergekommen wäre. Was tust du denn da oben? Sag mal, hab ich dir erlaubt, da hinauf zu fliegen?
Wie bist du denn überhaupt rausgekommen zum Kuckuck? Ich meine, zum Kanarienkuckuck. Sofort gehst du wieder in deinen Käfig, verstanden? Hallo, Fische? Ich glaube, der hat's nicht verstanden. Wenigstens sitzt er mit dem Bauch nach unten auf der Vorhangstange oben. Aber wenn der Eder kommt und der Vogel ist da oben, das ist ja zu dumm. Komm sofort runter, du Vogel! Vielleicht folgt er lieber, wenn ich freundlich bin. Hallo, hallo, lieber schöner gelber Vogel. Ich schimpf kein bisschen mehr mit dir, wenn du wieder schön in deinen Käfig gehst. Bitte komm, ich krieg nämlich sonst schrecklich geschimpft. Bitte komm. Das nutzt auch nichts. Vielleicht versteht er nur, wenn man auch singt. Tri, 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 tri. Bitte komm doch runter. Setz dich in deinen Käfig. Das nützt auch nichts. Das nützt auch nichts. Weißt du was, Gelbvogel? Bleib oben sitzen. Ich mach mich aus dem Staub. Ich war nie da. Ich weiß von nichts. Und du kannst nichts erzählen, weil du ja nur pfeifen kannst. Edge. Und damit rannte der Pumuckl davon. Er hatte ein so schlechtes Gewissen, dass er sich in die dichteste Stelle des Kastanienbaums verkroch. Da saß er lange Zeit, bis ihm das eigentlich Nächstliegende einfiel. Er war ja unsichtbar, und wenn ihn der Vogel nicht sehen konnte, dann konnte er ihn ja fangen. Der Pumuckl entschloss sich auf der Stelle, in die Steinersche Wohnung zurückzukehren. Aber auch Meister Eder war es nicht wohl in seiner Haut. Erstens einmal wollte er doch noch mal nach den Fischen sehen, dann fiel ihm ein, dass er vergessen hatte, die Blumen zu gießen, und zum Dritten war es ihm unbehaglich, dass er den Pumuckl hinausgeschickt hatte und dass er ihn nirgends im Hof entdecken konnte. Auch er beschloss, in die Steinersche Wohnung zu gehen. Der Pumuckl war zuerst da. So, verehrter Vogel, jetzt fange ich dich. Wenn du meinst, ich könnte nicht auf die Vorhangstange steigen, dann hast du dich aber... Oh, da sitzt er ja gar nicht mehr. Hallo, hallo Vogel, wo bist du? Vielleicht sitzt er unter der Couch und versteckt sich. Ne, ich kriech mal runter. Oh, da kommt wer. Ich bleib gleich unter der Couch, vorsichtshalber. So, wollen wir da mal sehen, wie es die Fisch geht und wie es... Ja, wo ist denn der Vogel? Hansi? Hey, jetzt schlägt's aber 13. Hansi! Aber das Käfiglierl ist doch zu. Halt, da, das Bodyhäusl. Da ist er raus. Ja, sowas. Hab ich das nicht gescheit eingehängt? Aber wo kann denn das Viech nur sein? Hansi! Da sitzt er. Wo? Da in den Blumen. Pfeil grad. Aber sag einmal, wie kommst denn du daher? Ach, ich bin ja eigentlich gar nicht da. So? Ja, bloß weil ich den Vogel gesucht habe. Was hast du? Ja, wie du. Es ist mir nämlich bloß so rausgerutscht. Ich gehe jetzt gleich. Da geblieben. Oh, lass mich bitte aus. Nein. Doch, ich fang den Vogel. Weißt du, wenn ich unsichtbar bin, dann kann ich ihn nämlich fangen. Nix Doch, kannst. du musst mich nur alleine lassen, Nein. dann bin ich nämlich unsichtbar und dann kann ich ihn fangen. Geh schnell fort. Das ist das Allerbeste, wenn du jetzt ganz schnell wieder fortgehst. Hast du den Vogel rauslassen? Nein, ich wollte ihn nicht rauslassen. Ich meine, ich habe ihn auch nicht heraus. Also, ich meine, der Vogel der ist von frisst ja an die selber. Bladeln. Ist der, von den Blumen. der hat eben Ja, Hunger. ganz Loch oder nein? Vögel haben auch An die Hunger. Pflanzen, nein, um Himmels Willen. Überall hat er rumgenagt. Gehst weiter. Oh mein Gott. Ja, was sag ich denn jetzt nur der Frau Steiner? Die schönen Pflanzen, ja sowas, das geht mir gerade noch. Zuerst Fisch und jetzt Pflanzen. Bestimmt hast du den Vogel rauslassen. Nein, ich hab bloß, also ich bin bloß an den Käfig Bloß. hingekommen Oh mei, da hab ich mich in was einlassen. Ich hab schon gewusst, warum ich das nicht übernehmen wollte. Ja, ich hab doch Aber nur du die- bist ja noch viel schlimmer, als man sich's ausdenken kann. Nein, Fisch werden hin, Pflanzen und am Ende fällt der Vogel auch noch vom Stangel. Nein, das na, ist sowas. zu viel. Ich kann Fische wieder umdrehen, wenn sie mit dem Bauch falsch herumschwimmen, Ja, aber ja. ich kann ja einen Vogel, der von einem Stangel fällt, nicht wieder hinaufsetzen. Das glaube ich allerdings auch. Das ist Einzige, ja was du jetzt kannst, schrecklich. ist, dass du auf der Stelle verschwindst. Und soll ich den Vogel nicht mehr einfangen? Nein. Fällt der allein von der Vorhangstange? Hinaus, sag ich. Und Nein, wenn ich dich bitte da nicht. herin noch einmal erwisch, Nein. dann sperre ich die 3 Wochen in der Schublade. Nein, ich bin ja schon Ja, fort. schau. Nein. Jetzt bin ich direkt ins Schwitzen gekommen. Ja, Hansi, du hast leicht drillen. Na, wie wär's, wenn's wieder in deinen Käfig gegangen ist, hä?
Wart, ich mache ein Tierlauf und führe einen Futternapf. So, da. Na, wirst sicher Hunger haben, hä? Ja, komm nur. Brauchst dich nicht fürchten. Fei grad, er fliegt rein. Ah, Gott sei Dank, das ist besser gegangen, als ich gedacht hab. Aber was mache ich denn jetzt mit den Pflanzen? Was tue ich? Hä? Ja, da schau her. Ja, der Herr Eder. Ja? Ja, das haben wir doch gleich gedacht, dass Sie da sind, weil die Tür nicht zugesperrt war. Ja, Frau Steiner, sind Sie schon da? Ja, freilich. Bin ich jetzt erschrocken? Ja, stellen Sie sich bloß vor, der Doktor, wissen Sie, der meiner Ja. Tochter die Mandeln hier draußen immer sollen. Was Der ist? ist selber krank geworden. Nein. Ja, und jetzt ist die Operation verschoben worden. So. Ja, Hansi, freust dich? Hm? Und euch haben sie so schön in Ordnung gehalten, Herr Eder. Also, ich danke Ihnen schon vielmals. Nein, nur da an die Pflanzen. Ja? Da ist mir gerade der Vogel ausgekommen und da hat er gleich rumpig. Geh, das macht doch nichts. Ja, Das tut er doch immer. Ja. Ich lasse ihn ja auch viel rumfliegen. Ne? So. Und das Licht im Aquarium, ja, das ist ja auch so schön eingeschaltet. No, ich hab's ja gewusst, dass ich mich auf Sie verlassen kann. Ja, schon, aber... Aber lüften müssen wir jetzt gleich, gell? Ja, machen wir Man glaubt Fenster ja gar nicht, wie schnell eine Luft in der Wohnung Ja, abgestanden das ist. geht schnell. Aber wenn man ein bisschen draußen im Gang das Entlüftungsfenster laufen lässt. Nein, die frische Luft daheim, Ja. die ist doch am allerschönsten. Und wenn man nur 2 Tage weg ist, Ja, nicht? schon, aber... Ja, was ist denn das da? Was ist denn los? Ja, schauen Sie doch, ein Spatz. Was, ein Spatz? Ja, ein Spatz ist zum Fenster reingeflogen. Ja, was tut denn der da? Aber gut. Ja, und gleich setzt er sich auf den Käfig. Ja, Spatzel, ja, was ist denn mit dir? Was hat er denn? Der kann ja gar nicht fliegen, der sitzt auf dem Käfig wie festgefroren. Komm, flieg wieder raus. Herr Eder, schauen Sie doch Ja, mal ja, um. ich seh's, Der ich rührt seh's. sich ja gar nicht. Ja, das Wieder ist- mal Flügel tut er auseinander. Ja, Pfei grad. Das... Ja, aber der zuckt und zappelt ja so komisch. Ja, hoffentlich steckt er mein Hansi nicht mit der Krankheit an. Nein. Der ist nicht krank, Mann, der es- ist... warten Sie, ich nehme ihn und trage ihn wieder in den Hof. Ja, Ja, das ist nett. Mei, wie sich der leicht von Ihnen nehmen lässt. Ja, also, auf Wiederschauen, Frau Steiner, Wiederschauen. Auf Wiederschauen und vielen Dank für Ihre Hilfe, gell? Ja, bitteschön. Ja, und noch was. Gernchen, noch was, ja, Herr ja, Eder. ja. Ja, was? Darf ich Sie vielleicht noch einmal bitten, wenn meine Tochter in 4 Wochen... In 4 Wochen nur mal. Ja, Ich glaube, das geht nicht. Wahrscheinlich verreise ich in 4 Wochen. na ja, das sehen wir dann schon, Herr Eder, gell? Ja, das sehen wir dann schon. Ja. Der Meister Eder ging also mit dem Spatz in der Hand in den Hof und setzte das kleine Tier vorsichtig in den Kastanienbaum. Und wen sah er dort, ganz hinter Blättern versteckt? Den Pumuckl. Du, Ja? sag einmal, hast du den Spatzen? Ich habe da- mir gedacht, wenn der Kanarienvogel auch stirbt wie der Fisch und du mir so böse bist, Aha. da habe ich dann eben einen anderen Vogel bringen wollen. Aber Pumuckl, das ist doch ein Spatz und kein Kanari. Das hätte doch die Frau Steiner gleich gemerkt. Nein, das hätte sie nicht gemerkt. Also ich meine, Doch. nicht, wenn sie nicht da gewesen wäre. Ich meine, also wenn sie nicht schon heute zurückgekommen wäre. Okay. Wenn wir Zeit gehabt hätten. Okay, ein Spatz ist doch ein ganz anderer Vogel. Ja, aber wenn ich mit dem ein bisschen geübt hätte, ich Ja, meine, vielleicht ja. wäre die Frau Steiner ganz froh, wenn er nicht so viel trillert. Oh mei, Pumuckl. Ich wollte ja nur wieder gut machen. Ich wollte dir ja nur zeigen, dass ich dir helfen will. So. Ich wollte doch überhaupt nicht böse sein und bestimmt und ich will auch nicht 3 Wochen in die Schublade. Lieber sitze ich 3 Wochen hier oben auf dem Baum. Na, das braucht's ja auch nicht. Komm nur runter. Nein, wo jetzt alles kaputt ist bei der Frau Steiner. Na, dem Vogel haben die Pflanzen nichts geschadet. Und die Blumen Da werden die Blatteln schon wieder nachwachsen. und die Fische. Die werden's auch überleben. Was werden sie überleben? Die Wurst. Na, dass von einem Kobold gepflegt worden sind. Ja, also dann komme ich doch wieder runter. Ja, das tust. Ich glaube, der Pumuckl wird in Zukunft vorsichtiger sein im Umgang mit anderer Leute Sachen. Ob Meister Eder in 4 Wochen die Wohnung von Frau Steiner betreuen wird, das weiß ich nicht. Aber eines weiß ich,
Das nächste Mal werde ich euch erzählen, wie die Geschichte vom Meister Eder und seinem Pumuckl weitergeht. Bis dahin, auf Wiederhören. Das war Pumuckl hütet Fische aus der Hörspielserie Meister Eder und sein Pumuckl von Alice Kaut. Mit Hans Klarin als Pumuckl, Alfred Pongratz als Meister Eder, August Riehl als Erzähler und Paula Brent als Frau Steiner. Regie Jan Alverdes. Nächsten Freitag hört ihr in Radio Mikro Pumuckl und der Pudding. Also nicht vergessen, um 2 Uhr Bayern 2 Radio einschalten. Thank you.